Heute sprechen wir darüber, was ich alles in Polen gelernt habe. Das und vieles mehr gleich nach dem Intro. An dieser Stelle auch nochmal Hallo und herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Ich stelle mich mal ganz kurz vor für die Leute, die mir zum ersten Mal zuschauen. Mein Name ist Christoph und ich bin vor einiger Zeit aus Deutschland nach Polen ausgewandert. Ziel mit dem Kanal ist es, den Menschen das wunderschöne Land Polen näher zu bringen. Und das mache ich auf verschiedene Art und Weise. Mal zeige ich einen Reisebericht aus Polen, spreche über die Unterschiede zwischen Deutschland und Polen oder, so wie jetzt zum Beispiel, spreche ich darüber, was ich so alles in Polen gelernt habe. Falls dich solche Themen interessieren oder du vielleicht auch einfach nur ein bisschen Unterhaltung suchst, würde es mich wirklich sehr freuen, wenn du den Kanal abonnierst und auch sofort die Glocke aktivierst. Dann wirst du auch regelmäßig benachrichtigt, wenn ich ein neues Video hochlade. Schon mal vielen lieben Dank dafür. Gehen wir aber jetzt ein bisschen mehr in Richtung Hauptthema und sprechen darüber, was ich aus Polen gelernt habe, beziehungsweise kann man eigentlich auch sagen, wo ich mich verändert habe, wo das Land Polen oder die Menschen mich auch vielleicht verändert haben. Ich möchte hier natürlich jetzt hier auch nicht irgendwie zu philosophisch werden, aber hier sind einfach einige Sachen, die ich durchlebt habe und ich vermute einfach mal, dass es auch etwas damit zu tun hat, weil ich hier in Polen lebe. Vielleicht ist es aber auch einfach nur ein Reifegrad gerade von mir. Das ist ja so, der Mensch, der lernt ja immer mehr und ich bin auch jemand, der gerne lernt und etwas Neues dazu lernt natürlich auch und dementsprechend kann man sich vielleicht auch verändern. Deswegen, ihr könnt mir das auch mal später vielleicht in den Kommentaren hinterlassen, ob ihr denkt, dass das von hier kommt oder ob es vielleicht auch einfach nur ein Reifegrad von mir ist. Keine Ahnung. Ich fange einfach mal an zu erzählen. Eine Sache, die ich hier in Polen gelernt habe und vielleicht habe ich mir das auch ein bisschen von den Polen abgeguckt. Aber ihr könnt mir das mal in den Kommentaren hinterlassen, ob es wirklich daran liegt, warum ich jetzt in manchen Situationen so handle oder reagiere und früher es nicht gemacht habe. Ihr dürft mich selbstverständlich auch kritisieren. Ich habe nur eine ganz große Bitte dabei, bleibt einfach nur sachlich. Ja, das ist meine einzige Voraussetzung. Eine Sache, die ich hier in Polen gelernt habe und auch auf mich selber übertragen habe, ist ein anderes Miteinander mit den Menschen. Und ich versuche mal ein bisschen näher darauf einzugehen, damit ihr auch versteht, was ich damit sagen möchte. Ich habe das Gefühl, dass hier in Polen die Menschen sich gegenseitig mehr unterstützen. Und das kann natürlich viele Gründe haben. Zu einem kann man auch sagen, dass hier in Polen eine komplett andere Lebenssituation ist, in gewissen Bereichen wie in Deutschland. Man muss auch sagen, dass Polen auch in der Vergangenheit, also wenn man jetzt auch mal ein bisschen historisch zurückschaut, einfach die Zeiten wesentlich schwieriger waren und vielleicht auch die Menschen ein bisschen mehr aufeinander angewiesen waren. Und ich habe einfach hier so das Gefühl, dass man sich hier auch gerne gegenseitig unterstützt, ohne irgendetwas dafür zu bekommen, also jetzt nicht irgendwie eine Gegenleistung dafür zu kriegen. Ich habe manchmal in Deutschland so dieses Gefühl, und wenn ich jetzt von Deutschland rede, rede ich jetzt nicht nur speziell von den deutschen Menschen in Deutschland, ich rede allgemein von allen Menschen, die in Deutschland leben. Da zähle ich die Deutschen mit, da zähle ich die Polen mit, die Türken, die Russen und allgemein alle. Wenn man in Deutschland lebt und jemanden unterstützt, habe ich so manchmal dieses Gefühl, dass es mehr so ist, ja, ich helfe dir jetzt einmal, aber dafür stehst du mir jetzt in der Schuld. Oder ich unterstütze dich, du unterstützt mich und wir beide profitieren davon. Also da wird das vielleicht ein bisschen mehr aus Profit gemacht, aber bitte das jetzt auch nicht irgendwie im negativen Sinne sehen. Ich kann euch vielleicht auch mal ein anderes Beispiel nennen. Zum Beispiel habe ich in über 30 Jahren, ich selber, niemanden in Deutschland auf der Straße Geld gegeben, wenn er mich danach gefragt hat. Ich selber hatte den Gedanken, dass der Mensch, der hier auf der Straße am Betteln ist, nach Geld bettelt, es eigentlich gar nicht nötig hat. Und wenn wir mal ehrlich sind, in Deutschland normalerweise muss niemand hungern, muss niemand obdachlos sein, weil da herrscht ein Gesetz, dass jedem eine Grundsicherung zusteht. Das heißt, du wirst zumindest mit dem Minimum versorgt. In Polen sieht die Situation anders aus. Und ich habe hier nicht nur
einmal einen Obdachlosen zum Beispiel Essen gekauft. Ich habe mich mal mit den Leuten auch unterhalten und überhaupt auch mal gefragt, wie die in so einer Situation gekommen sind. Und 2 Gespräche sind mir im Kopf geblieben. Aber eins, das war wirklich mit einem jungen Mann, der war 30, 35 vielleicht. Der stand vor mir dran und der hat ständig nach Essen gefragt oder Geld oder irgendetwas. Und ich habe ihm dann gesagt, hör mal, du bist jung, geh doch arbeiten, dann hast du dein Geld. Und er hat gesagt, dass er aus dem Gefängnis gekommen ist und er hat das Problem, dass er sehr schwer oder gar keine Arbeit findet. Und dann hat er zu mir selber gesagt, wenn er hier nicht bettelt und kein Essen kriegt und wenn er das gleich auch nicht von irgendwo kriegt, dann wird er gezwungen sein, klauen zu gehen. Und da sehen wir einfach so diesen Unterschied zum Beispiel. In Deutschland kriegst du in diesem Fall diese Unterstützung. Du hast es nicht nötig oder du bist nicht gezwungen, betteln zu gehen. Und hier die Menschen, die werden vielleicht auf eine Art, naja, ich sag mal in wirklichen Anführungsstriche, gezwungen, betteln zu gehen oder etwas zu machen, um zu überleben. Das ist einfach eine Sache, die ich auf mich selber auch übertragen habe, dass ich vielleicht auch in diesen Punkten manche Sachen von einem anderen Blickwinkel sehe. In sehr vielen Punkten jetzt auch hilfsbereiter bin. Ich bin jemand, der auch, wie schon gesagt, Menschen hier zum Beispiel Essen kauft oder Spenden macht. Das habe ich vorher in Deutschland alles nicht gemacht. Und das ist eine Sache, die ich hier gelernt habe. Und ich hoffe, dass ihr mich überhaupt versteht, was ich damit sagen möchte. Eine weitere Sache, die ich in Polen hier kennengelernt habe und auch auf mich selber übertragen habe, ist die Akzeptanz. Hier darf man mich jetzt natürlich auch nicht falsch verstehen. Es ist ja nicht so, dass sich die Menschen in Deutschland gegenseitig nicht akzeptieren. Deswegen korrigiere ich das vielleicht jetzt auch mal noch ein bisschen und sage, ich habe hier eine andere Art von Akzeptanz kennengelernt, die es so in Deutschland nicht gibt. Zumindest ist das so meine Erfahrung. Ich kann vielleicht jetzt auch mal so ein ganz stumpfes, primitives Beispiel nennen, damit ihr vielleicht versteht, was ich damit sagen möchte. Zum Beispiel gibt es ja dieses Thema Homosexualität oder dieses ganze Transgendern und so weiter und so fort, ist in Deutschland immer ein sehr großes Thema. Hier in Polen weniger. Vielleicht hat das auch ein bisschen was damit zu tun. Aber das ist dann ja in Deutschland so, wenn dir eine Art von Menschen, sage ich mal jetzt ganz stumpf, egal sind, wirst du sofort als der Böse hingestellt. Also wenn man jetzt über Homosexuelle zum Beispiel spricht und du sagst, ja, der Homo, der ist mir egal, dann du wirst schon fast gezwungen zu sagen, dass du den Homosexuellen gern hast, weil wenn du ihn nicht gern hast, bist du ja sofort der Homophobe. Und das erzeugt eigentlich genau das Gegenteil, was die eigentlich damit erreichen wollen. Anstatt einfach zu sagen, okay, der ist schwul, lass ihn doch schwul sein, dann ist das doch vollkommen in Ordnung. Wenn ich jetzt zum Beispiel hier in Polen einen Homosexuellen sehe und ich sage, ich finde das gut, dass er homosexuell ist, zumindest sind das hier meine Erfahrungen, dann würde ich von sehr vielen Menschen hören, ja, wenn du ihn gut findest, ist deine Sache. Wenn du ihn nicht gut findest, ist das genauso deine Sache. Und das ist einfach diese Art von Akzeptanz, die ich hier kennengelernt habe, ne, welche ich aus Deutschland so nicht kenne. Und auch da hoffe ich, dass er jetzt versteht, was ich damit sagen möchte. Eine weitere Sache, die ich hier in Polen kennengelernt habe, ist eine andere Art von Nationalstolz. Oder ich sage auch immer sehr gerne, eine gesunde Art von Nationalstolz. Wir wissen ja alle, dass sowas in Deutschland, oder zumindest die in Deutschland leben, wissen das, dass in Deutschland ja sowas immer gerne umgedreht wird, immer gerne auf die negative Seite geschoben wird. Sobald man nur sagt, ja, ich bin stolzer Deutscher, ich liebe mein Land, das sind ja Sachen, die man so in Deutschland in gewissen Bereichen nicht so laut sagen darf, vielleicht auch nicht so laut sagen sollte, weil das immer sehr, sehr, sehr gerne in die rechtsradikale Ecke sofort geschoben wird. Hier in Polen ist das überhaupt gar nicht so. Also das wird hier alles wirklich normal gesehen und ich finde das persönlich auch total gesund, wenn man jetzt sagt, ja, ich bin stolzer Pole, es ist der Nationalfeiertag, ich hänge meine Fahne raus, an den Haustüren hänge die Fahnen raus, die Geschäfte hängen die polnische Fahne raus. Und das ist vollkommen normal. Das ist wirklich vollkommen normal. Und man kann das auch einfach zum Beispiel auch sehen, wie das in Deutschland ist. Ich habe auch mal ein Video zum Thema 11. November hier in Polen gemacht, zum Unabhängigkeitstag. Und dann habe ich auch einfach mal ein bisschen darüber berichtet, wie das hier aufgenommen wird oder wie hier die Leute darauf schauen. Natürlich kamen dann auch einige negative Kommentare von der deutschen Seite, dass das ja alles hier Nationalsozialismus ist einfach. Und dann dürfen das jetzt die Polen
jetzt irgendwie auch nicht böse nehmen. Das ist einfach eine Unwissenheit, und da komme ich jetzt auch auf den zweiten Punkt ein bisschen zurück, was einfach in Deutschland den Menschen so ein bisschen eingetrichtert wird. So irgendwie so unbewusst, das schleicht sich so einfach rein. Sobald man ein Mensch ist, der mit der Nationalfahne seiner Nation durch die Straßen läuft, weil er einen Nationalfeiertag zum Beispiel feiern möchte, dann wird das sofort als, der ist ein Nationalsozialist hingestellt. Ne? Und ich finde das wirklich gut. Das ist auf jeden Fall auch eine Art und Weise, sich auch freier zu fühlen. Man kann dadurch auch vielleicht ein bisschen freier leben, weil du auch deine Identität dann irgendwie nicht verlierst. Das ist eine Sache, die ich auch hier anders kennengelernt habe wie in Deutschland. Eine weitere Sache, die ich hier kennengelernt habe, aber nicht auf mich selber übertragen habe, ist eine gewisse Art von Unzufriedenheit. Und ich denke, ich muss da auch darauf eingehen, damit vielleicht auch die Menschen verstehen, was ich damit sagen möchte. Wo ich hier zur Anfangszeit in Polen war oder auch wo ich noch in Deutschland gelebt habe, haben mir viele, gerade auch die Polen, gesagt, ja, dass in Polen immer sehr viele Menschen unzufrieden sind, die lachen gar nicht. Und wo ich dann hier in Polen angekommen bin, konnte ich das zu Anfang überhaupt erst gar nicht verstehen. Vielleicht hat das auch was damit zu tun, dass mein Umfeld von jungen Menschen waren, lebensfrohen Menschen, die sind ganz normal reisen gegangen, also in den Ferien sind die ganz normal auf Reisen gegangen, haben sehr viele Sachen unternommen. Wenn man sich hier die Städte anschaut, die sind ja alle modern und also man kriegt das so eigentlich gar nicht mit, dass hier die Menschen irgendwie nicht lebensfroh sind. Also zumindest war das so mein Eindruck. Aber natürlich, umso länger man hier lebt, man lernt natürlich auch mehr Menschen kennen und man lernt dann auch irgendwann so diese älteren Menschen kennen, die hier in Polen vielleicht eine andere Zeit erlebt haben. Das ist eine Art von Menschen hier in Polen, also jetzt die älteren Menschen, wo ich das vielleicht auch sogar bestätigen kann. Das sind Menschen, die lachen sehr wenig. Die haben einfach ich will das vorsichtig sagen, die haben einfach die Lust am Leben verloren. Denen fehlt einfach ein bisschen so die Lebensenergie. Man sieht das auch zum Beispiel, wenn man von diesen Menschen Fotos macht. Die lachen gar nicht. Die haben immer einen Gesichtsausdruck. Das ist sehr schwer, die auch irgendwie zufriedenzustellen, weil egal was du sagst, die finden immer irgendetwas Negatives. Ich vermute, das ist wirklich nur meine Vermutung, vielleicht wisst ihr auch, woran das liegen könnte. Ich vermute einfach, das hat etwas mit den schwierigen Zeiten zu tun, wo die aufgewachsen sind und das hat sich so bei denen eingeprägt, dass die vielleicht auch vergessen haben, diese lebensfrohe Energie zu haben und auch zu zeigen. Ich erlebe hier auch zum Beispiel sehr oft, dass zum Beispiel hier in kleinen Geschäften oder im Bäcker oder sonst irgendwo zum Beispiel gerade auch ältere Menschen so ein bisschen was zur Rente dazu verdienen. Und immer wenn ich dann dort bei denen bin, die haben sehr oft immer die Mundwinkel nach unten. Und zum Beispiel, wenn ich auch immer zum Bäcker gehe und ich kaufe Brötchen, dann sage ich immer, ach, ich wünsche Ihnen noch einen schönen Tag, oder wenn das halt auf einen Samstag ist, ich wünsche Ihnen noch ein schönes Wochenende. Manchmal die reagieren gar nicht drauf, manche wünschen mir dann auch natürlich ein schönes Wochenende. Aber ich finde, das ist hier auch eine Sache, die kommt hier sehr oft bei den älteren Menschen vor, was ich zum Beispiel so aus Deutschland nicht kenne. Zumindest ist es das, wie ich es so sagen kann. In Deutschland sind die älteren Menschen eher so, wenn die in Rente sind, die sind endlich froh, in Rente zu sein, haben sich etwas angespart, jetzt gehen die Urlaub machen, fahren hier und da, kaufen sich ein dickes Auto oder ist ja egal. Aber die gehen ganz anders mit ihrem Alter um, wie hier die Menschen. Das ist zumindest so mein Eindruck, wie ich das hier sehe. Alle diese Punkte, die ich gerade genannt habe, alle Faktoren, die ich im Video erwähnt habe, haben mich auch ein bisschen zu einem ruhigeren Menschen gemacht. Und es ist natürlich nicht so, dass ich vorher irgendwie verrückt war und irgendwie durch die Gegend geschrien habe oder so. Ich sehe jetzt sehr viele Sachen auch von einer anderen Perspektive und ich schaue einfach anders auf gewisse Sachen wie vorher, weil ich einfach diese Sachen kennengelernt habe. Vielleicht ist das auch, wie ich schon ganz am Anfang gesagt habe, einfach ein Prozess bei mir. Vielleicht verändere ich mich auch gerade. Das ist natürlich immer schwierig zu sagen. Wie schon erwähnt, im Leben hat man ja verschiedene
verschiedene Abschnitte, wo man auch was dazu lernt. Man wird ja auch immer älter und ja, man lernt im Allgemeinen einfach dazu. Und ich kann hier sagen, dass ich persönlich hier in Polen mich wesentlich wohler fühle. Wie schon erwähnt, ich bin ruhiger, ich kann hier mein Leben mehr genießen oder auch auf eine andere Art genießen wie vorher. Ich kann hier ganz in Ruhe spazieren gehen, hier bei mir am See. Ich kann wirklich die Natur genießen. Ich kann mich hier super mit den Menschen unterhalten und das ist einfach eine andere Art von Leben. Es ist ehrlich gesagt auch ein bisschen schwierig zu erklären alles, wenn man das Ganze selber nicht durchlebt hat, aber naja, ihr könnt mir das vielleicht mal gerne in den Kommentaren hinterlassen, was ihr davon hält, was ich hier alles erwähnt habe. Und natürlich gibt es noch wesentlich mehr Sachen, die ich gelernt habe hier in Polen, nur ich könnte hier wieder auch so eine Liste machen und ich könnte hier dann bis morgen sitzen, was ich hier nicht alles gelernt habe und was nicht. Mir war schon wichtig, wirklich spezielle Sachen zu erwähnen, die auch wirklich vielleicht einen Einfluss generell auf das Leben haben. In diesem Sinne danke ich dir wirklich, dass du dir dieses Video bis zum Ende angeschaut hast. Damit unterstützt du mich und meine Arbeit wirklich sehr. Bleib gesund und bis zum nächsten Mal. Ciao!